Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Darksiders. Autsch, Alter. Du bist ein bisschen ein kopfloser Ritter, obwohl du deinen Kopf noch hast. Autsch. Was? Das Viech kann sich heilen. Hör doch auf. Und wow! Autsch. Okay, das war nice gewesen. Wow, wie habe ich das gemacht? Okay, ich mache Sachen, von denen ich nicht gewusst habe, dass ich sie machen kann. Ah, doch, irgendwie schon, aber irgendwie auch nicht. Ja. Was ist das? Oh, noch mehr Ritter. Nicht so ganz, hä? Autsch. Komm noch an! Nicht so. Oh wow. Vielleicht sollte ich auch nicht in die scheiß Lava-Fontäne reingehen. Ja, das wird nicht so viel nützen, weil ihr sind fucking unfähig. Und ich auch. Gut, das Ding wäre auch erledigt. Ich suche mir jetzt mal Heilig. Ich suche mir Heilig. Ich suche mir sowas von Heilig. Ah, das sieht nach Heilig aus. Autsch. Wow. Ich habe nicht gewusst, dass ich so einen coolen Hammerschlag, also so einen Faustschlag drauf habe. Und du bist tot. Und du bist tot. Und ihr macht euch gegenseitig platt, das finde ich auch sehr toll. Und ich sollte vielleicht ausweichen. Und let's kill this one. Wieso genau mache ich euch gegenseitig platt? Sind die so behindert? Und you are dead, son. Dead! Autsch. Du musst gar nicht erst ankommen. Was macht der denn? Ego-Party? Hallo? Ich da, Gegner. Ja. Ich meine, du siehst ja schon nicht aus wie die hellste Leuchte im überall. Irgendwie. Ups. Aber oh, nice. Ey, ich bin so froh, lebe ich in einem Staat, wo die Spiele nicht übelst zensiert werden. So, jetzt noch mehr mal von euch. Irgendwie. Ich kann es probieren. Oh. Du siehst bösartiger aus als die anderen. Who are you? Du enttäuscht mich, Reiter. Du siehst von hier oben ziemlich klein aus. Du kannst mir in die Augen sehen, wenn ich dich töte. Nice Konter. Mal sehen, wie weit du kommst, Reiter. Mit nur zwei Beinen, die dich tragen. Bis da auf jeden Fall schon mal. Es ist nicht weit, also es ist nicht wenig weit gewesen. Ja, ich kann nicht können ausweichen, falls ihr jetzt irgendwas wollt sagen. Wow, das ist knapp gewesen. Autsch. Da habe ich können ausweichen und hast tatsächlich gemacht. Wow! Autsch! Moin, moin! Du komisches Ding, du. Wir geben dem tatsächlich eine faire Chance. Wow! Wie ein Blatt im Wind. Alter, wieso gibst du dem dieses Schwert wieder? Ah. Ja, besser ich duck mich, als dass ich voll eine in die Fresse bekomme wie du. Ja, dann vier du mal. Mach ein Viertig draus, wenn es muss sein. Und... Autsch. Was machst du? Aha. Wow. Okay, es scheint, ich kann ihn schon ein bisschen down, wenn er so... Autsch. Was? Moment, was? Ich hatte doch noch genug Leben gehabt. Okay, das ist strange gewesen. Der. Okay, dem ausweichen ist nicht so einfach. Okay, doch, es ist einfach. Oh nein, nein. Punk. Tuff. Wieso gibst du dem Vogel sein Schwert wieder? Junge, bist denn du voll deppert? Oh, schön, danke schön. Seine Energie wird immer größer. Ja, jetzt hätte ich nicht können ausweichen. Super. Ich werde dies schnell geschehen lassen. Aber nicht schmerzlos. Ich werde diesen Sieg feiern. Ja, dann vier. Irgendwie macht er immer das Gleiche, dann mache ich das nochmal. Habe ich ihn jetzt in so einen endlosen Loop gefangen? Okay, das ist jetzt interessant gewesen, aber ich habe nichts dagegen gekauft, auf. Aua! Ja, und jetzt? Können wir nicht irgendwie vier oder so? Wow! Hallo Pferd! Wow! Und es ist weg oder so. Hallo? Wow! Wow! Junge! Was zum Teufel machst du? Das Ding hat den Verstand verloren. Töte es! Wie wär's, wenn wir es Das tamen? reicht, sage ich. Erledige den Gaul! Schnauze! Ruin. Ich kämpfe nicht gegen dich. Ruin? Narr! Ich befehle dir, diesem Klepper zu... Und wenn nicht, bringst du mich dann um? Darauf lasse ich es ankommen. Ist das sein Ross? Es sieht fast so aus, als hätte er einfach seine Markierungen, oder die Markierungen, die wir beim Tod einmal gesehen haben, auf seinen Beinen, Oberschenkel. Seid ihr nicht gut unterhalten? Offenbar nicht. Ich habe jetzt ein Ross. Cool. Hilft mir sicher mal schnell vorbewegen. Krieg und Ruin sind wieder vereint. Scheint sein Ross zu sein. Wer einen Krieg auf Ruin reitet, werden seine Schwertangriffe sehr mächtig. Drücken Sie LB plus RB, um Ruin zu rufen und fortzuschicken. Was? LB und RB? Okay. Funk. Alter. Bist so ein Häcksler. Hätte. Okay. Also sobald ich mal getroffen werde, ist fertig lustig, oder was? Wie bei den anderen Reitern einmal auch. Ich meine, er ist ja einer der vier Reiter. Er sollte ja auch irgendein Ross haben, oder? Und jetzt haben wir es wieder. Ja. Angriffe? Aua. Oder auch nicht. Krass. Danke fürs Tor öffnen. Ich mache jetzt aber trotzdem noch fertig. Dass ihr wieder zusammen seid, treibt mir eine kleine Träne ins Auge. Könnt Fick ihr dich. jetzt gehen? Dieses schmutzige Vieh ist vielleicht eine einzige Hoffnung, den Stygian zu finden. Da. Ich würde dich gerne mal abschlachten, aber es geht leider nicht. Ja, ich wäre dafür, dass ich zuerst schon mal die Kiste da noch öffne mit dem Leben. So. Und dann so. Nice! I like that. Das ist aber irgendwie kein Angriff oder so, schade. Ey, das Ding ist hure geil! Und ja, meine Schwertangriffe werden mächtiger auf dem Gaul. Wow, ich kann sogar die Viecher in einem Schlag kaputt machen mittlerweile. Muss ich da raus? Ich nehme es fast an, da bin ich nämlich hergekommen. Und es zeigt mir auch nicht an, ne? Okay, jetzt muss ich gegen das Viech kämpfen, oder was? Ich hoffe mal nicht. RB. Okay. Ah. Ja. In die Pfosten hineinlaufen ist immer eine gute Idee. Wie genau muss ich das Viech bekämpfen, wenn ich fragen darf? Ich weiß es nämlich nicht. Aber ich würde sagen, ich mache noch mal kurz Pause. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Und ich hoffe, wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Darksiders. Tschüss.